Hi zusammen, wir machen heute Ausstechplätzchen, also einmal im Jahr, Richtung November, Dezember ist immer so die Zeit, wo man Ausstechplätzchen macht und dann das ganze Jahr über wieder nicht. Aber man muss es richtig zelebrieren, also wir machen jetzt den klassischen Mürbteig und dann suchen wir uns einfach hübsche Formen aus und Hamza und ich dekorieren dann einfach ein paar hübsche Plätzchen. Ich? Ja, das habe ich jetzt einfach mal so bestimmt, Hamza ist gleich auch mit am Start. Also ich fange direkt an, kleiner Hinweis an euch, die ganz genauen Mengenangaben schreibe ich euch unter dem Titel in die Infobox, einfach aufklappen, dann könnt ihr euch einen Screenshot machen und einkaufen gehen, aber meistens hat man die Zutaten echt schon zu Hause. So, ich fange jetzt an, gebe hier mein Mehl auf die saubere Arbeitsfläche, macht euch da einfach ein bisschen Platz. Es geht natürlich auch alles mit der Küchenmaschine, aber ich habe gedacht, ich mache es heute einfach mal mit den Händen, um euch zu zeigen, wie easy das geht. So, in die Mitte gebe ich dann meine Butter. Die habe ich jetzt frisch aus dem Kühlschrank, wenn die jetzt eine halbe Stunde auf Zimmertemperatur ist. Ach, guck mal, ich merke schon hier, dadurch, dass der Dreh sich so ein bisschen verzögert hat, wie die Lichter aufgebaut haben, ist sie auch schon ein bisschen weicher geworden. Dann kommt der Zucker dazu, Backpulver, ein Ei und dann mit den Händen einmal schön verkneten. Oh, hey, wohin mit dir? Aus der Bahn gerissen. Das ist einfach mein Leben. So, jetzt fehlt natürlich Geschmack, weil so ist es natürlich mega langweilig, auch wenn Buttergeschmack sehr lecker ist. Aber wir machen jetzt Vanillebutterplätzchen. Dafür, Hamza, brauche ich deine Hilfe. Tu bitte mal ein bisschen Vanilleextrakt in meinen Teig, während ich knete. Könnt ihr natürlich auch schon vorher machen. Natürlich, mach ich auch gerne. Jetzt einfach so drauf? Einfach drauf. Wie viel? Nach Gefühl. Was ist Gefühl? Einfach bis dein Gefühl dir sagt, okay, das reicht. Ich glaube, das reicht. Ja, das Vanilleextrakt ist sehr gut. Das Vanilleextrakt ist sehr stark konzentriert. Deswegen braucht man eigentlich nicht so viel. Ah, na genau. Okay. So, jetzt habe ich den Teig mit den Händen ungefähr 2 Minuten geknetet und ihr merkt, dass er fertig ist, wenn einfach gar nichts mehr kleben bleibt. Gestern zum Beispiel hat meine Schwester auch noch Ausstechplätzchen gemacht und hat sie mich angerufen und gesagt, ey, mein Teig klebt total und der ist so weich, was soll ich jetzt machen? Und sie hat dann Margarine benutzt, ist auch kein Problem, ihr könnt auch Margarine benutzen, aber wenn er in den Kühlschrank kommt und gekühlt ist, ist er auf jeden Fall besser zu verarbeiten. Was passiert im Kühlschrank? Erstens wird die Butter schön hart und zweitens lösen sich die Zuckerkristalle auf. Deshalb drücken wir das schön flach, nehmen uns hier Frischhaltefolie, so, drücken das schön flach, wickeln das ein und dann für 60 Minuten in den Kühlschrank. Was ihr auch machen könnt, kleiner Tipp, ihr könnt es auch am Vortag oder am Vorabend vorbereiten. Das ist also so ein Mürbteig hält tagelang im Kühlschrank. Ihr könnt ihn sogar einfrieren und dann irgendwann nochmal Kekse machen. Also ich würde einfach mal sagen, bis gleich. So, nach der Kühlzeit ist der Teig sehr hart und sehr fest und den müssen wir jetzt ganz kurz mit den Händen, also wirklich nur für ein paar Sekunden geschmeidig kneten. Der bricht dann auch so, das ist ganz normal und dann ausrollen. Dazu muss ich euch gleich aber in aller Ruhe noch was sagen. So, jetzt müssen wir den Teig relativ zügig ausrollen. Der soll ja nicht wieder sehr weich werden durch die Zimmerwärme. Und jetzt gibt es halt mehrere Möglichkeiten. Entweder nehmt euch Nudelholz, ganz oldschool, rollt ihn aus und könnt dann einfach Ausstecher nehmen und den Teig ausstechen. Der Nachteil ist, dass ihr dann keine Kontrolle habt, ob der Teig überall gleichmäßig dick ausgerollt ist. Und im Ofen braucht dann eigentlich jeder Keks anders lange. Also einer braucht ein paar Sekunden länger, der andere eine Minute weniger, weil die dann eben nicht gleichmäßig sind. Und da gibt es halt ganz praktische Helferlein. Entweder nehmt ihr euch direkt einen Ausrollstab, wo schon solche Abstandringe, würde ich sagen, integriert sind. Dann rollt ihr da drüber und dann irgendwann landet der hier auf der Arbeitsfläche und das sind dann 6 mm. Also ich persönlich mag es halt 5 bis 6 mm dick. Oder, so mache ich es heute, ihr nehmt euch Abstandshölzer, die sind jetzt hier 5 mm dick, nehmt die einfach und gebt sie neben den Teig auf die bemehlte Arbeitsfläche und dann nehmt ihr euch euer Nudelholz. Und dann müsst ihr auch darauf achten, dass ihr wirklich irgendwann mit dem Nudelholz hier auf den Abstandshölzern landet. Und dann hat der Teig nämlich auch die gleichmäßige Dicke und ist dann gleichzeitig fertig im Backofen. Also 2 Varianten machst du. Genau, es gibt halt zwei Möglichkeiten. Vielleicht kennt ihr noch eine dritte, dann schreibt es rein. Es gibt halt nicht immer die perfekte Lösung, aber man kann sich das wirklich alles vereinfachen.
Die arabische Technik ist einfach die Hand daneben legen. Arabische Technik. Und dann 2 Hände daneben und dann Nudelholz. Also der Teig ist ausgerollt und jetzt nehmt ihr euch Ausstecher eurer Wahl. Ich habe jetzt hier einfach einen Lama, ein Einhorn und was Orientalisches. Und da habe ich doch einen Top-Tipp für euch. Einfach den Ausstecher kurz in Mehl reingeben und dann bleibt es nämlich nicht mehr haften. Dann könnt ihr da rein in den Teig und wieder raus und dann klebt ihr euch nicht am Ausstecher. Also gerade bei so filigranen Sachen könnt ihr mit der dünnen Palette einmal drunter. Warum drehst du so leise? Ich weiß es nicht. Ah ja, jetzt. Legst du das Einhorn auf? Ja. So, die Plätzchen kommen dann bei 180 Grad Ober- und Unterhitze in den vorgeheizten Backofen für circa 10 Minuten. Jetzt habe ich noch einen ganz entscheidenden Tipp für euch. Falls ihr lange braucht beim Ausrollen oder beim Ausstechen und euch besonders viel Zeit lasst, dann wird der Teig ja wieder sehr weich. Daher, wenn das der Fall ist, gebt euer Backblech für 10 Minuten in den Kühlschrank und dann direkt aus dem Kühlschrank in den vorgeheizten Backofen. Das bewirkt, dass der Teig dann nicht mehr zerläuft und da haben wir ihn. Die Form schön erhalten bleibt, wie zum Beispiel hier bei unserem Einhorn. Sehr süß. Ja, finde ich auch. So, und jetzt müssen wir das ja nur noch schmücken und dekorieren. Dafür nehmen wir natürlich Streusel sowieso. Und jetzt habt ihr 3 Möglichkeiten, wie ihr das verziert. Entweder geschmolzene Schokolade, also geschmolzene Kuvertüre. Ich bin Fan von Royal Icing. Dafür nehmt ihr euch jetzt ein Eiweiß, das Eigelb brauchen wir nicht, ein frisches Eiweiß. Macht euch keine Sorgen, wenn es frisch ist, dann kann da nichts passieren, sofern ihr jetzt nicht gerade schwanger seid. So, und da siebe ich dann einfach Puderzucker hinein. Und falls ihr sagt, nee, das ist nichts für mich, dann machen wir auch noch eine ganz normale Puderzuckerglasur. Das kennt ihr, glaube ich, alle. Da macht man auch einfach nur gesiebten Puderzucker. Und Zitronensaft. Mit Zitronensaft. Hey! Ich passe auf. Ja! So muss die Konsistenz sein. Und das könnt ihr jetzt auch noch einfärben. Das mache ich jetzt auch. Aber das belastet mich voll. Du hast den Stern jetzt grün gemacht. Das habe ich extra gemacht. Ich wollte euch triggern. Der Stern ein muss grüner nicht gelb Stern. sein. Nö, Kiki, das muss gelb sein. bei mir nicht. Ihr könnt nach Herzenslust dekorieren und das ist ein wirklich entspannender Teil. Also macht das auch nicht alleine. Ihr könnt es auch alleine machen, aber ich habe so gemerkt, ich habe es lieber, wenn Ich glaube, bei mir ist. Mit Kids macht das Ja. glaube ich mehr Spaß. Mit Kids. Ich habe mir auch überlegt, vielleicht rufe ich meine Schwester oder deine, aber jetzt ist auch viel zu spät. Dann beim nächsten Mal. Oder ich lasse den Rest einfach und dekoriere die morgen. Ich verabschiede mich zwar jetzt schon mal von euch, mit dem Hinweis, dass natürlich alles in der Videobeschreibung, also in der Infobox steht, von den Zutaten bis hin zu den Produkten, die ich benutzt habe, auch die Streusel etc. Aber wer jetzt sehen möchte, weil ich habe es nicht vergessen, wer jetzt sehen möchte, wie Hamza ein Plätzchen dekoriert, der darf gerne im Anschluss dranbleiben. Ich wollte schon sagen, was redet die da? Tja, also, ja, an alle, die mich jetzt verlassen, macht's gut, bis zum nächsten Mal auf Kikis Kitchen. Und jetzt komme ich rüber und wir tauschen die Kamera. Also Fortsetzung folgt. Fortsetzung folgt, also bis gleich.
Hamzas Kitchen. Ey, schaffst du das, Kiki? Ich schaff das. Wie ist das so gesund gerade? Man sieht dich ganz gut, ja. Okay. Hamza, such dir einen aus. Ich glaube, du wirst das nicht hinbekommen. Was soll ich machen jetzt? Guck mal, du nimmst jetzt einen Keks deiner Wahl. Du darfst auch ruhig das Einhorn oder das Lama nehmen. Ich nehme Kamel. Mach mal Kamel. So Ein Lama ist nicht das gleiche wie ein Kamel. man nennt ja gerne Marokkaner auch Kamel. Ey, das war jetzt keine Beleidigung oder so, aber das ist unter Freunden macht man das so, unter Jungs. Aber ich nehme trotzdem das Einhorn. Das Okay. Einhorn, komm. Hamza nimmt sich das Schwierigste. Wir sind Warum? gespannt. Warum ist das schwierig? Ja, weil da viele Details sind. Weißt du, was kommt? Was muss das Einhorn? Ja, Hamza will es richtig wissen jetzt hier. Jetzt geht's aufs Ganze, ne? Jetzt geht's aufs Ganze. Was ist los mit dir? Was ist los mit dir? Was ist los? So, was soll ich machen jetzt? Warte, lass mich kurz untersuchen. Warte. Das dauert lange. Warte. Guck mal, mal ihm einen Körper auf. Die Haare sollten auch eine andere Farbe haben als der Körper. Boah, Also, ich schwör's dir, ich kann nicht mal ein Strichmännchen mal. Soll hier das Schwänzchen auch noch was haben? Oder? nee, das hat ja auch eine andere Farbe. Das sind ja auch Haare. Also soll ich wegmachen? Ja. Ich finde, das sieht nach sehr schlechter Heftig. Arbeit aus. Ey, ich find's heftig. Ganz Echt? ehrlich, ja. Warte mal, da ist noch eine Linie. Du laberst. Jetzt Mein ist so Arm gut. tut weh, ich kann nicht mehr. Mein Arm. Wie machst du das die ganze Zeit? Weißt du, wie anstrengend das ist? Ja. Ja, deswegen nehme ich auch nicht zu, weil ich schon mal trainiere nebenbei mit der Kamera. Jetzt muss es irgendwie eine andere Farbe haben. Jetzt mache ich das blau. Ist doch ein Einhorn. Einhorn sind immer so bunt, oder? Stimmt, ja. So. Und die Haare machen wir grün. Boah, Das wunderschön. ist wie ein richtiger Punker. Ein Einhornpunk. Wie cool. Ich kann mir nicht vorstellen, dass es gerade scharf ist, Kiki. Mein Arm bricht gerade ab. Ist das gerade anstrengend für dich gerade? Ja. Boah, haben wir die Haare heftig. Richtig schön. Wieso? Nein! Wohin? Hier bin ich. Du merkst, ne? Das ist nicht so einfach, ne? Nee, überhaupt nicht. Du kannst richtig gut, ich schwöre. Jetzt muss ich ausfüllen, ne? Warte mal. Stopp. Was denn? Stopp. Was denn? Warte mal. Echt geil, ich will umgehen, ey. Warte mal, zeig mal bitte in die Kamera. Bitte, das Horn vom Einhorn. Bitte, ich flehe dich an, das müsst ihr sehen. Was ist los? Sieht doch cool aus. Ey, Sag doch gleich, ich soll nach Hause gehen. Das ist halt, ne, wenn man schlecht ist. So habe ich gerade ein Video bei dir gesehen. Du füllst es aus, ne? Liege ich richtig? Kiki? ja, du machst es ganz toll. Ich verballer gerade. Also, warte die Kamera. Ich schwöre, ich lasse es genau so One-Take drin, damit die Leute sehen, wie anstrengend es ist und wie lustig du verhältst bei sowas. So, warte noch ein bisschen hier. Was ist los? So, jetzt brauchst du einen Zahnstocher. Links. So, Boah, das ist eine richtig krasse Aufnahme gerade. und füllen den aus. Genau. Hast du auch schon gut gelernt, gerade in den 2 Minuten, wo ich es gezeigt habe. Ich habe halt einen guten Lehrer, ne? Also, du bist mein Sensei. Dein Sensei? Also ganz ehrlich, das könnte auch ein Kind gemacht haben. Kann man nicht eine Winkelpalette nehmen für sowas? Ja, so wie du es machst, hättest du auch eine Winkelpalette nehmen können. Du musst mit der Spitze eigentlich so kreisende Bewegungen machen. Ach, ist doch das Egal, Gleiche. ist alles Das ist die dasselbe. Jacke, die Hose. Die Hose hat 2 Enden und gut ist. Hamza, hast du eine Kette an? Ja. Eine goldene Kette hast du an? Ich habe Lebensmittelfarbe genommen und da habe ich so mit Stange. Das ist echt Lebensmittelfarbe. Seht ihr diesen Horn? Der ist kampf heftig. Der ist heftig. Also ich sag mal so, das hier kriegt so ein Kindergartenkind besser als ich. Also ich finde das schön, ne? Aber es ist nicht schön genug. Also wenn ich jetzt von Weitem gucke, finde ich es gar nicht so übel. Geh mal nah ran. Also ich finde schick. So, das reicht jetzt für heute. Ich esse den gleich. Und ich würde mal sagen, tschüss, eure liebe Kiki und der Hamza. Tschüss!